Schnarcherkennung verwenden. Am Beispiel der Galaxy Watch 4 Classic LTE. Neben der Analyse des Schlafmusters kannst du mit der Galaxy Watch 4 auch eine Schnarcherkennung durchführen. Starte dazu auf dem mit der Galaxy Watch 4 verbundenen Smartphone die Samsung Health App. Öffne dann die Funktion Schlaf und rufe im Menü Schnarcherkennung auf. Schalte die Schnarcherkennung ein und wähle anschließend eine der Optionen aus. Immer bedeutet, dass eine Schnarcherkennung automatisch durchgeführt wird, wenn du die Galaxy Watch 4 im Schlaf trägst. Einmal bedeutet, dass die Schnarcherkennung nach einer Messung wieder deaktiviert wird. Möchtest du eine Tonaufzeichnung durchführen? Dann aktiviere Audio aufnehmen und lege das Smartphone während deines Schlafs auf eine stabile Oberfläche neben dir. Das Mikrofon am unteren Rand muss zu dir ausgerichtet sein. Tippe auf Manuell aufzeichnen für deine erste Aufzeichnung. Gib danach an, wann du üblicherweise schläfst. Und bestätige mit Speichern. Lege dich jetzt oder auch später einfach schlafen. Das wird von der Galaxy Watch 4 automatisch erkannt und die Aufzeichnung wird durchgeführt. Nach dem Aufwachen kannst du dir in der Samsung Health App die Ergebnisse direkt auf der Galaxy Watch 4 ansehen. Detaillierte Informationen findest du auf deinem Smartphone in der Samsung Health App. Schau dir auch unsere anderen Hilfevideos an.